Der Outpost. Wo is er denn? Da hinten. Auf zum Outpost. Ja, was is denn das da? Gibt da was? Irgendwelche Feinde? Sehn mer gleich. California Sunset Drive-In. Ich vermut mal ein Autokino. Pass auf, 13 Punkte. Kemmt mer genau richtig. Und da ballert ich mal drei da rein. Die Sprache. Da mach ich jetzt zwei. Sprengstoff auf 30. Überleben. Passt. Passiert da was? Wahrscheinlich, oder? Das war nix. Hey, wo, da springen mir die Geckos so. Was is das für ein Depp? Ein Wesling, schön. Ein wilder Ghoul. Hat sich gleich ausgeghult. Hört das? Der perverse Spinner. So, da gibt noch mehr so Perverslinge. Nur her damit. Hey, du geiler Stecher, geh doch. Volle der Hosen. Hol das Hirn aus dem Schädel. Ja, suchst du was, wenn nicht doch. Schaut ein bisschen anders aus. Schön auf die Schnauze gehen. Hilft schon. Solang die einzeln kommen, geht das noch. Du, geh. Der will die Leiche. Und da flog das hin so schön. Der möcht das ja hier verlieren. Jawohl, ja. Wo sagst denn? Auf die Haxen? Wo mal? Da schwingt das Standbein. Jawohl. Alter, wer zockt mal meine Aufnahme an? Solang nicht wieder flöten geht. Und wo war halt mein Ziel? Scheiße. Weiter Weg. Auf der Karte wirkt das immer so kurz, gell? Gulli, komm mal da. Alter, auf den Rumpf. Und in die Eier. Auf die wilden Eier. Also bevor ich da drin bin, hab ich keine Munition mehr. Die Tankstelle frag ich noch. Vielleicht haben die was. Was is das da? Ein Radscorpion. Der schluckt, der Hund. Dynamite. Flinte. Plasma. Verdruckte Plasma. Was bist du? Zur Seite geh. Kann der schießen? Nee, oder? Darf mich wundern. Der kann nicht schießen, aber sterben. Das ist die Hauptsach. Ein Rastplatz. Nipton Road. Zugenagelt. Und es wimmelt hier von Skorpionen. Die Kreaturen. Wo möchtest du hin? Do bleiben, gell? Aber da nur einer. Wo soll das sein? Ein Witzbold. Pass auf, der Bölkstoff, den kann er saufen. Wie schaut aus, wo ist er? Wer passen, der mir hochspringt. Der Gemischtwarenladen. Gibt nur einen. Ja, habt ihr was? Irgendwas Brauchbares? Hefe brauch ich nicht. Ein Witzstor. Akku, her damit. Verschlossener Waffenschrank, toll. Ab 50. Gummibärle. Kork brauch ich. Also im Grunde brauchst du grad Heilung und Munition, gell? Da bist du auf der besten Seite. Ja, Yamato. Stimmt die Route? Stimmt, oder? Mehr do uff. Und der Weg war weit. So, drin. Ja, aber hallo. Kugeln her. Ich mein, die Munition verbraucht kein Gewicht, gell? Bei dem Zeug kannst du rumschleppen, so viel wie du magst. Da drum? Scheiße. Der war ein Pfandflaschensammler. Ja gut, 3 Meter noch, dann bist du dort. Körperteile wiederherstellen. Irgendwas kaputt, oder wie? Brummt mir der Schädel. Bringt das Heilung schon, oder? Rein damit. Ich glaub, einen Heilzauber darf ich da nicht erwarten. Wie bei Skyrim. Der Wunderkleber. Bewirkt wahre Wunder. Wo is dieser, schü? Die Statue, die sie hingeben? Des war en Mopedhändler. Gell, schau des an. Mojave. Die Outpost-Baracke. Und jetzt? Mein Nuka-Cola-Rausch. Hallo. Der Sergeant Kilborn. Du, du, der Ratten. Sie kommen aus dem Norden? Sie müssen ja ganz schön irre sein, wenn Sie sich auf diese Straßen trauen. Wobei, so schlimm war des gar net. Die beiden stellen die Vereinigung dar, sind vor allem als Schattenspender nützlich. Wird nicht helfen, wenn die Legion kommt. Keine, von der ich wüsste. Aber wenn Sie aus dem Norden kommen, dann können Sie freier reisen als die meisten anderen. Schauen Sie in der Kaserne nach. Vielleicht können Sie für jemanden wohin laufen, aber Vorsicht auf dem Dach, da liegen Scharfschützen in Stellung. Wenn Sie Reparaturen brauchen, dann gehen Sie mal ins HQ. Sprechen Sie mit Major Knight, der hilft Ihnen, falls Sie Formulare ausfüllen können. Ja, der Major Knight, den dad ich suche. Ein Außenposten der Mojave Outpost. Wir behalten eine große Menge Nichts im Auge. Fühlt sich an wie ein Brahmin-Verschlag für Karawanen. Sie werden hier eine Weile angehalten und müssen warten, bis die Straßen nach Norden frei sind oder Ihre Freigabepapiere kommen. Sie sind wohl weit gelaufen. Wenn Sie den Staub runterspülen wollen, gehen Sie in die Kaserne. Da gibt's eine Bar. Nicht viel, aber besser als nichts. Ja, Kumpel. Passen Sie auf sich auf. Meinen Stoff hab ich selber dabei. Mojave Outpost. Hab die zwo Schilder, die gut drin hat, schön. Und wie kommt da rein? Haben sie das eingezäunt, gell, aber die haben's net geschehen. Da hinten. Bissel umständlich. Wen hab ich gesucht? Der Major Knight. Hallo. Hallo Freunde. Euer bester Mann is da. Lacey. Ein neues Gesicht im Außenposten. Kommen wohl aus dem Norden. Also, was soll es sein? Ja, was soll's denn sei? Kleines Spielchen. Arbeit? Hier? Sprechen Sie mal mit Jackson im Hauptgebäude oder Ghost auf dem Dach. Aber Obacht. Sie ist ein ganz schönes Miststück. Verraten Sie ihr aber nicht, dass ich das gesagt habe. Sonst fange ich mir nachts auf dem Weg zum Klo eine Kugel ein. Eine Kugel auf dem Klo. Schauen Sie sich um. Hast du Moneten? Pistolen? 10 Millimeter Kugeln? Aa nix. Scheinbar Mangelware. Aber mein Krempel. Meine Flinte, die brauch ich noch. Der Granatwerfer, den brauch ich aa noch. Die Einschussflinte. Braucht keiner. Das brauch ich net. Wobei die Maschinenpistolen, braucht die einer? Aa net, oder? Und die Patronen, ja, pass auf. 9 Millimeter. Weg damit. Elektronenakku. Bringt net, gell? Kaliber 12, hammer nick. Und dann nimm ich von dir Laserpistolen. Schaden 7. Plasma hab ich schon. Den Krempel do. Wart emol, Whisky, hab ich aa genua. Blei. Wert hat des koan. Leere Hülsen, so, weg damit. Tu die Hülsen weg. Die Kernspaltbatterie. Die Wurzel. Drahtloses Gift. Passt dir des? Hol die Flaschen do. Hau die weg. Passt schon. Gut, bis dann. Case, hey Baby, hast du Zeit für mich? Willst du Ärger? Mein Gott, ich dich treff. Tja, dann sperr mal hübsch die Augen auf. Sonst verpass ich dir eine, dass dir schwarz davor wird. Keine Zeit für Gaffer. Oder irgendwen, der was sucht, was ich nicht loswerden will. Ein Gaffer? Bin ein Fummler. Ob's mir gut geht? Nein, mir geht's nicht gut. Ich trinke, um zu vergessen, aber es macht mich nur wütend. Whisky bringt mein Blut zum Kochen. Heute noch mehr als früher. Im Westen hat das Saufen jede Menge Ärger gemacht. Bis ich genug Leute umgehauen hatte. Dann waren sie lieber still, wenn ich Whisky gekippt hab. Hab meine Karawane auf dem Weg nach Norden verloren. Der Fahrer wurde verkokelt. Sie haben nicht mal die Ladung geklaut. Es ist nur noch Asche über. Ich tippe auf die Legion. Wollen die Versorgung der RNK kappen. Sieht man am Mojave Outpost. Wird besser bewacht als 'ne Vegas-Jungfrau. Keine Karawanen gehen raus und keine kommen rein. Und versucht, darüber mal mit Jackson zu reden. Sagt immer, die Straßen sind nicht sicher. Ach, ehrlich, du abgehalfterter alter Wichser. Da brauch ich keinen Gelehrten der Bruderschaft, um das zu merken. Wer ist denn Jackson? RNK-Offizier, Soldat, was auch immer. Ist der Chef hier. Ist drüben im Hauptgebäude. Das Ding ohne Bar. Jackson will mich nicht nach Norden ziehen lassen. Ist nicht sicher. Und obwohl meine Karawane weg ist, muss ich wegen den Papieren hier bleiben. Bist also wegen Arbeit hergekommen. Mein Tipp? Such das Büro der Kaminroten Karawane im Süden von Vegas. Die können dir helfen. Woran hast du gedacht? Pass auf, du sag mal, Baby, gehst du mit? Der Whisky und ich sind alte Freunde. Er bringt mich durch harte Zeiten. So wie jetzt. Hat mich auch zum Karawanengeschäft gebracht, weißt du? Musste aber anfangen, Wasser statt Schnaps zu transportieren. Wenn ich nicht umgestiegen wäre, dann wären am Ende der Reise nur noch leere Flaschen auf meinem Brahmin gewesen. Pass auf dich auf. Ja gut, ich geh nicht mit. Guten Abend. Karawanist. Howdy. Howdy. Alter, die sollt ich am besten net klauen. Howdy. Nix howdy. Dann hau ich die. Pass auf, was haben die da? Eine gegrillte Schrecke. Wie schaut denn aus, hast du was? Die klaut aa schön. Hat die von mir. Guten Abend. Werd ein guter Abend. Was haben die denn da? Der Legion. Gefährliche Brüder. Aber ich werd einmal zum Jackson schauen. Der passt da drin. Wo ist das Hauptgebäude? Das drum? Gibt nur Rummert. Ranger Ghost. Bist du für Geist? Ich habe Ihre Schritte beim Hochkommen gehört. Hörte sich nicht wie ein Soldat oder einer der Händler an. Sind Sie Kurier? Falls ja, könnte das Ihr Glückstag sein, wenn Ihnen ein Fußmarsch nichts ausmacht und Ihre Augen gut sind. Sind Sie Kurier? Falls ja, könnte das Ihr Glückstag sein, wenn Ihnen ein Fußmarsch nichts ausmacht und Ihre Augen gut sind. Ja, Baby, ich muss enttäuschen. Bin der berühmt-berüchtigte Ödlandfummler. Zahlst du? Die Bezahlung? Die Bezahlung ist ein verdammtes Dankeschön seitens der Regierung. Kommt aber von Herzen. Diese Einstellung der RNK sorgt hier für erstklassige Moral. Unser Präsident ist der Meinung, dass es Lohn genug ist, wenn auf einen geschossen wird. Erledigen Sie das und ich sehe mal, was ich tun kann. Alle wissen, dass ich kaum jemanden mag. Wenn ich mich also für Sie einsetze, ist das Gold wert. Hört, hört, ich dee drauf. Es gibt wohl Probleme in Nipton. Kein Verkehr von dort auf den Straßen. Das kann man zwar irgendwie erklären, aber den Rauch über der Stadt nicht. Da ist sicher was passiert. Ich muss nur wissen, ob es Überlebende gibt. Könnte die Pulverbande gewesen sein bei all dem Rauch in der Luft. Wenn da noch jemand ist, dann sicher im Rathaus von Nipton. Gehen Sie dorthin, schauen Sie nach und lassen Sie mich wissen, was Sie finden. Das hier ist mein Posten. Natürlich würde ich losziehen, wenn es Ärger in Nipton gibt. Da kann man gut campen und eine Menge einfache Kills sammeln. Aber dann würde Jackson mir wieder in den Arsch treten, auch wenn ich mit Caesars Kopf zurückkomme. Da hock ich lieber hier als in einer Zelle. Ja gut, ich mach's, oder? Nun gut. Sieh mal einer an, wie motiviert Sie sind. Wenn der Rest hier doch nur Ihre Einstellung hätte. Hören Sie, ich will nicht, dass Sie hierfür draufgehen. Wenn es dort Probleme gibt, will ich, dass Sie sich umsehen, nicht Ihr Leben riskieren, okay? Übermotiviert und brandgefährlich. Die Wüste lebt. Vorsicht auf der Planke, wenn Sie rausgehen. Warum klappt das so wie früher? Und der Jackson, was ist da los? Nix zum tun, oder was? Hey. Hauptgebäude? Da geht rei.